Hoi zusammen, ich lese aus dem Psalmen Zürichdeutsch, den Psalm 139, weil er verdeutlicht mir eigentlich die ganze Größe Gottes und die Liebe von Gott auch sehr gut, weil er uns geliebt hat, eigentlich schon von Anfang an, bevor wir überhaupt auf der Welt gewesen sind. Ein Meisterstück, ein Gesang von David. Du interessierst dich für mich und willst mich durch und durch kennen. Du weißt, wenn ich sitze und wenn ich stehe. Auch meine Gedanken kennst du von weitem. Du merkst, ob ich fort bin oder dihei. Keinen Schritt kann ich machen ohne dein Wissen. Bevor ich nur meine Lippen bewege, du weißt schon, was ich sagen will. Du bist um mich herum auf allen Seiten. Du hast deine Hand auf mich gelegt. Das kommt mir vor wie ein Wunder. Es ist fast schon zu hoch zum Begreifen. Wo soll ich denn vor deinem Geist auch hin? Wo soll ich mich vor deinen Augen verstecken? Probiere es im Himmel, bist auch schon dort. Auch bei den Toten kann ich mich nicht verschlüpfen. Und wenn ich grad die Flügel vom Morgenrot hätte und pflügte am äußersten Zipfel vom Meer, so wär deine Hand noch immer ganz nah, es könnte mich nur packen. Und wenn ich würde sagen, dass Dünkli mich soll verschlucken, das Licht soll Nacht sein, rings um mich herum, so wär auch die Dünkli nicht finster genug und die Nacht wär hell wie der Tag, Licht und Schatten sind gleich. Du hast mich geschaffen im Dunkeln, Herz und Nieren kommen von dir. Du hast mich gewoben im Leib von der Mutter, das ist zum Staunen. Wie soll ich dir danken? Ich bin ein Wunder, das sehe ich ein. Mein Wesen ist dir kein Geheimnis gsi, wo du mich geformt hast tief in der Erde. Du hast mich gesehen schon von der Geburt. Das ganze Leben hast geschrieben, skizziert in dein Buch, wo man noch gar nichts gesehen hat davon. Mir ist das eigentlich schwer zum Verstehen. Ach du, es ist wirklich zu viel zum Begreifen. Mit Aufzählen käme ich schon gar nie hin. Es wär uferlos wie mit dem Sand und einschlafen würde ich auch noch dabei. Und wenn ich verwache, wäre ich noch immer bei dir. Ach, wenn du die Fötzle nur würdest töten, wo von dir redet, zum anderen legen. Blutsauger sind's, ich mag's nicht schmücken. Sie redet nur hinterlistig von dir, tun fromm vorne durch, dahinter sind's Gauner. Sag, soll ich nicht hassen, wer dich so missbraucht? Wo kämtet man hin, wenn du dich nicht wehrst? Du, ich hasse die, wo dich hassen, für mich sind's Find wie für dich. Darfst mich prüfen auf Herz und Nieren, alles kannst untersuchen bei mir, auch meine geheimsten Gedanken. Schau nur, ob ich auf dem Holzweg bin, führ du mich den Weg vom Leben. Ach du, oder sag, ist das Leben vielleicht mehr als Überleben? Ein Weg von der Liebe, wo grösser wäre als die zu den Freunden? Ein Weg, wo das Schema vom Freund und vom Find schon nicht mehr gibt, wie eh und je. Dann wär ja das ewige Leben schon da, wo ich am Find begegne als Freund. Ach du, wer kann das verstehen?